Hallo! Heute gibt es ein richtig cooles Pomade-Review, auf das ich jetzt richtig Bock habe. Also bleibt dran, bis gleich. So, hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Pomade-Review auf unserem Pomade-Shop YouTube-Kanal. Ich bin der Flo und sitze wie immer in unserem Showroom in Ottobrunn. Und auf diesem YouTube-Kanal findet ihr ganz viel über Pomade, über klassisches Haarstyling, über modernes Haarstyling, Tutorials, Produktreviews und Markenüberblicke und noch viel mehr. Schaut euch gerne um und wenn es euch gefällt, abonniert doch den Kanal, dann kriegt ihr auch immer mit, wenn wir ein neues Video hochladen. Heute freue ich mich richtig aufs Review, also ich freue mich natürlich immer auf unsere Reviews, aber heute ist was richtig Cooles und zwar darf ich eine Reihe an Produktreviews heute starten von einer ganz neuen Marke bei uns. Ihr habt schon gesehen, es geht um Share Revival. Und zwar mache ich heute die Styling Pomade. Crystal Lake heißt sie auch, genau. Share Revival ist eine extrem coole Marke, finde ich. Und ich finde es super cool, dass wir die endlich bei uns auch im Sortiment haben. Kommt aus den USA, genauer gesagt aus New Jersey. Und der Kopf dahinter heißt Zachary West, ist ein Friseur und Hairstylist schon seit vielen Jahren und der hat 2013 schon angefangen, Pomaden herzustellen und hat dann inzwischen eine ganz große Produktpalette gemacht an allen möglichen Pomaden. Es gibt ja davon auch noch ein Clay, es gibt eine Matte-Pomade, es gibt eine Cream Pomade, es gibt eine Gel-Pomade und noch ein paar mehr. Und was gerade bei Share Revival mega cool ist, ich halte jetzt hier die Crystal Lake Styling Pomade in der Hand und die ist von der Rezeptur her wasserbasiert. Aber auch das stimmt eigentlich nicht genau, denn man müsste eigentlich sagen, sie ist Aloe Vera Saft basiert und genau genommen ist sie unorthodox Aloe Vera Saft basiert. Das heißt, der erste Inhaltsstoff, der hier drin ist Aloe Vera Saft, was ich schon mal extrem cool finde, dass es nicht einfach nur Wasser ist. Wasser ist klar, ist auch cool, aber das ist schon ein bisschen was Besonderes, finde ich. Und danach kommt direkt Bienenwachs, also dann kommt Wachs und dann kommen noch ganz viele Öle und andere Wachs- oder butterähnliche Inhaltsstoffe, nenne ich es jetzt mal, weil nämlich danach ziemlich schnell auch die Mango-Butter kommt. Aber dazwischen kommt natürlich noch Rizinusöl, wir haben drin Traubenkernöl, wir haben Wiesenschaumkrautöl drin, wir haben Kannauberwachsöl, nochmal Rizinusöl, Vitamin E-Öl, Pfeilwurzelmehl habe ich gesehen, ein Blutorangenöl, Lavendelöl, das dann auch hauptsächlich für den Duft verantwortlich ist, nochmal Orangenöl, Bergamotteöl, Vetivieröl und Teebaumöl. Also lauter richtig coole, vor allem extrem natürliche Inhaltsstoffe. Das ist eine super Pomade, gerade wenn es um natürliche Inhaltsstoffe geht. Und dadurch, dass sie Aloe Vera Saft basiert ist, was ähnlich wie Wasser basiert ist, wie im Verhalten von der Auswaschbarkeit her, ist sie eben, wie gesagt, relativ leicht auswaschbar. Pflegt trotzdem durch diese ganzen natürlichen Inhaltsstoffe, durch diese ganzen Öle und bleibt auch den Tag über schön flexibel. So, ich habe euch das Glas schon gezeigt, finde ich auch extrem cool. Ist so ein schwerer brauner Glastiegel mit einem Blechdeckel, mit einem echt coolen Etikett. Generell die Share Revival Pomaden haben ein extrem cooles Produktdesign oder auch die anderen Produkte von Share Revival. Und schauen wir uns mal von innen an. So eine weißliche Creme und die Kenner von unorthodox wasserbasierten Pomaden, die wissen, wie halt so eine unorthodox wasserbasierte Pomade in der Regel aussieht. Und zwar nämlich genau so. Das sind immer dann so Cremepomaden, könnte man sagen. Und die werde ich mir jetzt gleich mal anwenden. Ich werde sie heute in trockenes Haar anwenden. Ich habe in letzter Zeit öfter mit UVBs so ein bisschen rumexperimentiert und bin tatsächlich zu dem Schluss gekommen, dass mit trockenen Haaren bei mir am besten funktioniert. Ich habe mir schon mal Hair-Tonic-Folien reingemacht und dann sie so ein bisschen nach hinten geföhnt. Und noch ein kleiner Gag. Wir haben ja bei uns relativ neu oder frisch im Sortiment auch wieder so wie früher mal die Herkules Sägemann-Kämme. Und da werde ich heute auch wieder einen verwenden. Und mir ist aufgefallen, bei unseren Bildern im Online-Shop kommt das gar nicht so genau rüber. Es gibt nämlich zwei ganz coole Kämme, die ich echt witzig finde, die auf den Bildern im Online-Shop gleich groß aussehen. Das wäre einmal hier der Herkules Sägemann Taschenkamm. Was ich aber heute benutze, ist der Herkules Sägemann Styling Kamm. Und das ist echt ein Gerät. Ich habe noch nie so einen großen Kamm, glaube ich, in der Hand gehabt. Das ist richtiger Gewichtsunterschied zwischen den beiden. Also die schauen im Online-Shop bei uns gleich groß aus, aber der Styling Kamm, der ist ja fast doppelt so lang. Und den werde ich heute nehmen, weil es ist
echt ein cooles Gefühl, wenn man mit so einem schweren, großen Werkzeug sich die Haare stylt. Eine schöne breite Zahnung und eine schöne enge Zahnung. Aber zurück zur Pomade. Der Duft, den Duft habe ich noch gar nicht richtig erwähnt. Wie gesagt, es ist Blutorangenöl und Lavendelöl unter anderem mit drin. Und diese beiden Duftnoten sind eigentlich auch so die Hauptkomponenten von dem Duft dieser Pomade, der auch so tatsächlich hier schön drauf steht. Blutorange und Lavendel. Und das ist ein schöner, dezenter, aber fruchtiger, ja, zitrischer Duft, der aber durch diese Lavendelnote schön abgerundet wird. Also so eine leichte, ja, blumig, aber nicht blumig süß, sondern ja, wer Lavendelduft kennt, der kann auch ein bisschen herber sein. Das macht so diesen, also hält so ein bisschen diesen Zitrusduft so entgegen und rundet den, wie gesagt, sehr, sehr cool ab. Ich werde jetzt einfach mal die Pomade schmieren, denn ich freue mich schon richtig drauf. Vom Rausholen her ist es eine schöne, dicke Creme, die aber nicht zu dick ist. Ihr seht, vom Verreiben her geht das ganz, ganz einfach. Und deswegen werde ich mir das auch ins Haar reinmachen. Je nachdem, wie viele verwendet, werden halt dann die Handflächen weiß oder jetzt in dem Fall Super Breakdown. War jetzt auch nicht so viel. Das ist gleich verschwunden. Reinarbeiten ins Haar geht auch super. Und was ich dann eben merke, was ich immer cool finde, gerade bei trockenem Haar habe ich festgestellt, dass ich sofort diese Griffigkeit reinkriege, ohne dass es knusprig wird, ohne dass es so wie bei einer Gelpomade oder vor allem bei Haargels oder so, wenn die so richtig trocknen, dann werden die ja oft so knusprig, steinhart und das ist bei der eben nicht der Fall. Das ist super cool. Hier noch ein bisschen was nach. Also ihr seht, es ist super easy zu verreiben, wie eine Creme. Fühlt sich an wie eine bisschen festere Handcreme. Ist auch so ein bisschen ölig, also man merkt, dass sie zu großen Teil aus Ölen besteht. So. Jetzt klitzeklein bisschen nehme ich noch. Merke ich gerade. So. Da hinten muss noch ein bisschen was hin. Und jetzt kommt aber auch gerade beim Duft so ein bisschen, ja, die Zitrusnote noch mal kräftiger raus. Generell der Duft ist jetzt deutlich wahrnehmbar hier. Das ist echt eine coole Kombi. Also dieses Zitrusduft und das Lavendel, das harmoniert echt abgefahren gut. Gefällt mir richtig, richtig gut. So. Ist im Haar drin. Ihr könnt vielleicht schon sehen, es handelt sich hierbei nicht um ein mattes Produkt, sondern schon um eine glänzende Pomade. Durchkämmen ist super easy. Das steht sogar hier auch drauf. Genau, könnt ihr sogar sehen, hier ist der Halt angegeben mit 3,5 von 5 Punkten und der Glanz genauso viel. Soll so ein Natural Finish geben, steht hier drauf. Also, ja, je nachdem wie viel Produkt ihr anwendet, glänzt es halt ein bisschen mehr oder ein bisschen weniger. So. Jetzt einfach mal nur so nach hinten mit einem leichten Scheitel. Ich mag das zur Zeit eigentlich ganz gerne, die Frisur mal so ein bisschen lockerer zu tragen, nicht ganz so hingeslickt am Kopf, sondern ein bisschen Volumen natürlich gerne, aber auch so ein bisschen, man soll so ein bisschen sehen, dass die Haare auch so ein bisschen natürlich liegen, finde ich, deswegen auch so leicht messy. Vom Halt her würde ich sagen, ja, sind wir auf jeden Fall im mittelfesten Bereich. Wenn ihr meint, ihr braucht noch ein bisschen mehr Halt, probiert mal ein bisschen rum mit der Menge, mit der angewendeten. Also ich kann generell sagen, fangt am besten sparsam mit der an und dann nehmt ihr einfach Stück für Stück ein bisschen was nach. Und solltet ihr feststellen, dass es mit dem Halt noch nicht ganz reicht, gibt es ja auch noch die Stronghold von denen. So, ich zeige euch nochmal, wie es jetzt ausschaut im Glanz. Wie gesagt, nur so eine lockerere Frisur gemacht. Ein lockerer
Pomp, würde ich sagen. Ja, finde ich mega cool. Also die Pomade setzt sich langsam, aber sie wird nicht knusprig, wie gesagt. Sie fühlt sich richtig, richtig gut auf den Kopf an. Gibt auch kein krasses Gewicht aufs Haar. Das Haar wird nicht runtergedrückt, sondern man kann schön Volumen reinmachen. Und wenn man sich diese Inhaltsstoffliste einfach anschaut, das ist halt quasi Natur pur. Richtig, richtig cooles Produkt. Ich freue mich, wie gesagt, mega, dass wir Cherry Revival endlich bei uns im Sortiment haben. Kann die unbedingt empfehlen, die auszuprobieren, weil es richtig, richtig coole Pomaden aus New Jersey, USA sind. Wie ihr merkt, eine mega coole Marke. Ich bin ein Riesenfan davon. Checkt sie unbedingt mal bei uns im Online-Shop aus. Natürlich findet ihr unten auch den Link in der Videobeschreibung. Und da gibt es nicht nur eine ganze Reihe von Pomaden. Wie gesagt, ich glaube, es sind irgendwie 6 Stück, 7. Mir wird 7 wird mir gesagt. 7 Pomaden. Und was die aber auch haben, ist Conditioner, Shampoo, so ein Haarpuder, so ein Styling-Powder. Schaut also unbedingt mal da vorbei, schaut unbedingt mal rein. Richtig, richtig coole neue Marke bei uns. Lohnt sich auf jeden Fall mal auszuprobieren. Das wäre es soweit von mir gewesen zur Crystal Lake von Cherry Revival. Ich freue mich schon auf die anderen Reviews, da wo ich hoffentlich auch noch ein paar machen darf von denen. Würde mich jetzt aber noch ganz besonders freuen, wenn ihr natürlich ein Abo dalasst, wenn ihr einen Kommentar unter dieses Video schreibt und einen Daumen hoch gebt, wenn es euch gefallen hat. Und dann sehen wir uns hoffentlich bald wieder mit einem anderen Video. Bis dahin, alles Gute und bleibt gesund. Euer Flo.